Major League Baseball wird wie schon im Vorjahr ein Players Weekend veranstalten. Vom 24. bis 26. August werden Teams mit speziell designten Trikots auflaufen und anstatt ihrer Namen Spitznamen auf dem Rücken tragen. Zudem dürfen alle Spieler spezielle Schuhe tragen. Als besonderes Feature werden alle Trikots einen speziellen Ärmelpatch mit der Aufschrift Thank You haben. Darunter ist Platz für einen Namen der Person, die dem Spieler auf dem Weg in die Big Leagues besonders geholfen hat. MLB Players Weekend, die verrücktesten Spitznamen der Liga. Die MLB veranstaltet ihr zweites jährliches Players Weekend. Das Highlight dabei sind eigens designte Trikots mit den Spitznamen der Spieler auf dem Rücken. Spox präsentiert die besten Nicknames der Liga. Beta, dahinter verbirgt sich Jalen Beeks von den Tampa Bay Rays. Ob es eine Anlehnung an Beaker aus der Muppet Show ist, konnten wir leider nicht klären. Pico de Gallo, Joey Gallo von den Texas Rangers, hat sich für die mexikanische Würzsoße entschieden, die aus gehackten Tomaten, Zwiebeln und Chilischoten gemacht wird. Tor, keine Überraschung, denn Noah Syndergaard von den New York Mets ist weitläufig als Tor, Gott des Donners, bekannt. Dirtbag Jason Kipnis von den Cleveland Indians ist seit vielen Jahren stolz auf seinen Spitznamen. Er drückt die Spielweise des Second Basemans aus, er gibt immer alles und macht sich auch gern das Trikot schmutzig. Bauer Outage, leider ist dieser Nickname von Indians Pitcher Trevor Bauer an diesem Wochenende wörtlich zu nehmen. Der Rechtshänder fehlt mit einer Beinverletzung. Brotein Shake Reliever Brett Hunt von den Cleveland Indians verbirgt sich hinter diesem Spitznamen, der locker auch zur Barney Stinson Fitness Food Kollektion zählen könnte. Lastname, wer mal in den MLB Shop schaut, weiß, wo sich der Rick Holland Giants für diesen kuriosen Nickname entschieden hat. YAZMANIAN Devil, Yasmani Grandal von den Dodgers ließ sich offenbar von einem Mitglied der Looney Tunes inspirieren. X-Man, Reliever John Exford machte das Beste aus seinem richtigen Namen. Unicorn, Brett Ziegler nannte sich schon im Vorjahr Einhorn und trug passend dazu eine Einhornmaske auf dem Kopf. LEFTHANDER, John Lester von den Cubs wählte den simplen Weg. WACHAMOLE, Michael Wacher scheint Fan des grünen Diebs zu sein, und sein Name passt da auch noch rein. Skywalker, Luke Jackson ist offenbar Star Wars Fan und heißt auch noch Luke. Bringer of Rhyme, Josh Donaldson erklärte einst im Weather Channel, dass sein Spitzname von einer Figur aus der Serie Spartacus, Blood in Sand inspiriert ist, weil er sich selbst als Gladiator sieht. Okay, dann. PTBNL, Player to be named later, wird im Baseball oft als Platzhalter in einem Trade genutzt, bei dem ein Spieler noch nicht getradet werden konnte oder später bestimmt wird. Josh Fetchlias nutzt den Namen, weil er zu viele Spitznamen zur Wahl hat. Coltrane, Garrett Cole hat seinen Nickname aus der Videospielreihe Gears of War, wo Augustus Cole eine der bekanntesten Figuren ist. UNDERPANTS Hunter Pence Giants hat ein wenig Spaß mit seinem eigenen Namen. The Knight, Sir Didi Gregorius ist zwar verletzt, seinen Ritterschlag lässt er uns aber dennoch nicht vergessen. Er gewann mit den Niederlanden die WM und wurde dafür zum Ritter geschlagen. Ferris Walker Bueller von den Dodgers erinnert mit seinem Nickname an Ferris Bueller aus dem Film Ferris Bueller – Can't Lose, ein Kultklassiker aus den 80er Jahren. Logibert, Logan Forsythe scheint ein Fan des Picknickkorb-enthusiastischen Bären aus dem Jellystone Park zu sein. Showtime, Shohei Ohtani's Spitzname East Barrett's Alan Beckant, Obgleich I'm #.
Game Ender, Center Fielder Ender Inquiate macht seinem Spitznamen dieser Tage sehr häufig mit seiner Defense alle Ehre. MOJ's Brett Bockberger revolutioniert das Players Weekend Trikot Business und ersetzt seinen Namen prompt durch zwei MOJ's, eine Box und einen Burger. We have a winner. Das komplette Equipment inklusive der Schläger darf dabei farblich individuell gestaltet werden. Uniformrichtlinien werden weitestgehend außer Kraft gesetzt. Zudem dürfen die Spieler vor dem Spiel beim Aufwärmen und danach bei Interviews T-Shirts mit Werbung für Charity-Organisationen tragen. Das normale MLB-Logo wird derweil auf Trikot und Cap durch ein Evolution-Logo ersetzt, das fünf Spieler von klein bis groß und die Entwicklung von der Little League bis hin zur MLB zeigen soll. Die im Spiel getragenen Trikots werden anschließend auf MLB.com versteigert und die Erlöse daraus gehen zu 100% an die MLBPA Youth Development Foundation. Besonders im Fokus stehen allerdings erneut die Spitznamen der Spieler. MLB.com hat eine komplette Liste aller Teamkader veröffentlicht. Namen wie Unterpens, Hunterpens, Game Ender, Ender Inquiate oder Protein Shake Brett Hunt stechen dabei heraus. Players Weekend, die kuriosesten Spitznamen der MLB-Spieler, Spielerteam, Spitzname Ender Inquiate, Atlanta Braves, Game Ender, Hunterpens, San Francisco Giants, Unterpens, Brett Hunt, Cleveland Indians, Protein Shake, Carl Edwards, Jr. Chicago Cubs, String Bien Slinger, Paul Frey, Baltimore Orioles, Papa Fritte, Michael Wachest, Luis Cardinals, Wachamole, Jans Mani, Grand A, Los Angeles Dodgers, Jans Manian Devil, David Fletcher, Los Angeles Angels, Fletch, Jerry Blevins, New York Metzia, RYJER. Dieser Artikel wurde ohne vorherige Ansicht durch die Major League Baseball veröffentlicht. Werbung, Werbung.